sie die Vögel wieder zu, wenn es schön ruhig ist. Das hat alles gewogelt. Der Tisch, der Sessel, alles. Und die Eckbank. Die ganzen Möbel haben gewogelt. Das ist alles, aber nur ganz kurz halt, ja. Die Erfahrung ist noch nicht so da, aber das wird schon. Alle, weil das Gebläse braucht da Luft. Verstehe. Reins Hobby halt.